is finally awake. And whispered, "Mom, this world is mine. It's not gonna hurt me. Everyone's friendly. No one needs to cry." I wish that I hadn't thought so when I was playing with the bees. The song was fun, they were spinning around. I'm not on anyone's side. I'm on my own side. So, grüß dich zurück im Bunker bei The Long Dark. Wir werden uns nun in Richtung Dings begeben. Da herauf, zu diesem aggressiven Wolf, zu diesem Straftäterversteck und dann weiter Richtung Norden. Dann werden wir einen scharfen Bieger nach Westen machen und uns dieser Gegend da mal widmen. BZW. Wir werden zuerst, ja, wir werden das so machen. Genau. Und wenn wir dann da oben sind, schauen wir mal, was uns da beim Weg auf noch entgegenkreucht und fleucht. Und ja, der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Gut. Vorher werden wir noch ein bissel was ausräumen müssen, weil unser guter Mann ist etwas zu schwer unterwegs, sonst ist er so schwerbehäbig. Haben wir das auch noch da einer, das passt. Essen haben wir ein bissel was mit. Das können wir alles brauchen. Was haben wir da? Das behalten wir uns, das nehmen wir mit. Medizin haben wir auch alles mit, was wir brauchen. Passt, weiter geht's. Also nein, ich hab gesagt, wir legen uns zuerst noch ein bissel hin. Jetzt ist natürlich die große Frage, was können wir in der Zwischenzeit machen? Warte mal, machen wir das anders. Ich hab eine Idee. Wir stecken da so ein bissel was mit ein. Was wird gesagt? Genau. Vorerst nehmen wir die. Ich mein, wir hätten jetzt zwar genug Munition et cetera, aber trotzdem. Na, nicht anzünden. Du geh dein Weg, ich geh mein Weg. Danke. Weil der Herr Bär war in Episode 2 schon nervig. Ja, ein bissel Zeit haben wir noch, bevor es finster wird. Ist jetzt da nicht so unbedingt eine große Aufnahme jetzt da. Okay, da können wir nicht auf. War eh klar. Man weiß nicht. Auf dürfen. Mit. Das Problem ist, wenn das jetzt eine Bärenhöhle ist, muss man sofort wieder weiter. Also irgendwie übertreibt das Spiel momentan mit die Gewehre. Ja. Klippenhöhle. Okay, da könnten wir uns notfalls auch niederlassen. Obwohl. Das eher auf weniger Gastfreundschaft zurückschließen lässt. Oder rückschließen lässt. So, was nehmen wir mit? Da auf. Haben wir? Ja, haben wir zur Vorsicht mit, passt. Wir nehmen gleich die nächste. Neun Stück. Wir müssen eh bald wieder schauen, dass wir da wieder herstellen, beziehungsweise die Materialien dafür zusammenkriegen. So, jetzt machen wir mal einen rabiaten Schwenk nach Norden. So, wie weit sind wir jetzt von der Höhle weg? Na, schon ein Stück. So, ich speicher da jetzt einmal. Ja. Was ist da genau passiert? Schau dir das an. Da muss ein bissel Gräberes passiert sein. Still noch. Mine. Ah. Wir sind zu weit. Viel zu weit. Muss da irgendwas sein. Ich speicher dort jetzt einmal ganz kurz. Ja. Muss da sein. Bingo. Ohne Straßenhöhle. Aha. Keine Ahnung. Wolf-Verhaltensstudie auf Großer Bär. Da. Tagebuchseite, teilweise zerrissen und triefend vor Blut. Fehler, hierher zu kommen. Der Ausgangsbericht des Schwarzfels-Administrators war unvollständig. Dieses Tier hat offensichtlich ein schweres Trauma oder eine Hungerzeit durchlebt und dadurch ein stark abweichendes Raubtierverhalten entwickelt. Ich empfehle, ihn zu betäuben, zu markieren und umzusiedeln, damit er noch eine Chance hat. Schwarzfels hat es gut gemeint, als sie mich dazugeholt haben, aber ich muss ihnen eine andere Option außer Tötung anbieten. Es ist ein wundervolles Wesen, das ich gerne untersuchen würde. Es gibt eine ungewöhnliche Es wird des Nächtens. Und dort ein Stück den Berg aufgegangen. Muss da offen sein. Wusch. So. Das ist nur ein Spiel. Ich hab hohe Achtung vor Tiere, das kannst du da gleich hinter die Ohren schreiben. Muss dort irgendwo sein. Ja. Was da? Narreneck. Okay. This stuff will come in handy. Richtig. Ja. Ich wüsst jetzt aber net, wo man da was verstecken kann. Sieht schon sehr eigenartig aus. Ein Stückl zurück. Maybe. Das müsst ja da irgendwo sein. Da. There you are. I could use this. Boah! Haben wir wenigstens die paar Verschossenen da außer und da oben auf. Wart kurz. Passt, sechs Stück, hört sich zwar viel an, is es aber net. Ein sehr komisches Verhalten dieser Tiere. gute Astrid is ja durch a Mine gelaufen am Schluss, ne? Ah, da is nix. Ich glaub, wir haben jetzt den nächsten Eintrag ins Buch. Der Weg war umsonst. Scheiße. Maultierbrücke. Also ich bin ja fasziniert von den Namen, die sie sich da einfallen haben lassen. Letzte Schürfung. What have we here? Wenn wir jetzt noch ein bissel einen wärmeren Ort finden, oder eine wärmere Stelle, lassen wir uns da über Nacht nieder. Brauchst ein Scheißhaus? Da is eins. I don't think that's where I need to go. Ah. Zum Schluss. Weißt was, wir werden uns da in der Ecke irgendwo verstecken. Ja. Und am nächsten Tag erst wieder zurückmarschieren. Das werden wir machen. Ich glaub, dass wir da noch gar nicht her dürfen, weil das zum Schluss irgendwann einmal kommt. Warte mal, was is denn da hinten auf? Nix. Ja. Ja, Willi, ich weiß, es ist sehr anstrengend, da bis hier herumspazieren. Dann, was ist denn da? Too much stuff to carry. Ich weiß, mein Freund, ich weiß. Wie er gleich Antwort gibt, das ist so geil. Den haben wir schon. Wurscht. Gut, wir werden uns da über Nacht niederlassen, das hilft nix. Well, thank goodness for that. Okay. Zedernholz, wie lang brennt das? Über eine Stunde. Tannenholz. Wow. Okay, da werden wir uns jetzt über Nacht niederlassen. Und morgen haben wir dann eh einiges zu tun. So. Nehmen. Ich wollt das jetzt eigentlich saufen, aber ist ja wurscht. Okay. Ich glaub, dass ma spät. Feels like night is coming. Wir sind mittendrin, steht noch dabei, mein Freund. Letzte Schürfung. Ich glaub, dass ma dort dann zurück außi müssen. In Richtung Astrid. Ja. Naneck ohne Straßenhöhle. Ja, aber wie kommst du da um? Das ist eine gute Frage. Ich weiß es nicht, wie ma da umkommen. Was ist das? Kohle da ma dazu rein. Weißt du was? Wärm das einmal auf. Wen ist jetzt da? Perfekt. Weißt was, hau die letzte Kohle auch noch dazu rein, ist ja wurscht. Na gut. Wir sollten diese Nacht überstehen. Ah, herrlich. Noch 2 Stunden. Weißt was? Hau da ein bissel was dazu. Dann machen wir nochmal 5 Stunden. Perfekt. Ja, Kaffee haben wir keinen dabei, gell? Weißt was? Nimm das. Essen. Sehr gut. Weiter geht's. Und das schönste Wetter haben wir heute auch erwischt. Sehr geil. Oh, ist das geil. Was haben wir da? Mehr da. Geil. So. Unser Weg führt uns nun einmal Richtung Osten und dann Richtung Süden. Ja, sehr eigenartiges Verhalten. Wie hat der alte Opa aus der zweiten Episode geheißen? Aus der ersten. Wenn ich das noch wüsst. Medulla? Medulla, glaub ich. So irgendwie, keine Ahnung. Vielleicht sehen wir den auch nochmal, das war's. Aber ich glaub, der ist zu weit weg. Weil im Prinzip sind ja die Gebiete miteinander verbunden. Hihi. Okay, zur Mine müssen wir wahrscheinlich zum Schluss. Aber jetzt wissen wir wenigstens, wo das ist und auf was wir uns vorbereiten müssen. Mei, is das herrlich, wannst so gemütlich dahinspielen kannst, ab und zu hast mit de Wölfe zu tun. Aber ich glaub, da is nix. Nur ein Bär wahrscheinlich. Keilhöhle. Ja, okay, nix Besonderes. Ja, willst kuscheln, hä? Lass di da bleiben, dann ma kuscheln. Was haben wir? So, wo müssen wir jetzt hin? Weißt du was? Wir gängen die Straßen weiter entlang, runter Richtung Süden und biegen dann an zur Maurerzuflucht, genau. Was ist da oben? Nix. Nemm ich mal an. Stark. Da hinten ist auch nix. Da müsste jetzt dann die Maurerzuflucht kommen. Ja, wir sind nicht weit davon weg, genau. Aber ich würd zuerst trotzdem schauen, was da unten ist. Da ist nix. Ist auch in Ordnung. Da ist nix. Ah, da ist ein Bötle. Vielleicht ist da irgendwas drin, was wir brauchen können. Nö. Also wenn nix nix wär, ist das unser Jackpot. Ah, siehst. Alles da, was wir brauchen. Ah, jetzt iss da mal was. Junger Mann, du schaust eh schon so schlecht aus. Dann trinkst noch was. Jetzt überleg ich nur grad. Wart amal, da gibt's ja was, wart amal. Ja, is gangen. Zwar. Entladen, genau. Dann könne ma nämlich die zweite. Das zweite Jagdgewehr da in den Koffer einlegen, wenn's du willst. So. Dann wieget ma da aa wieder weniger. 37 Revolver, aber ich find den Revolver net. Geile Geräusche im Übrigen. Gut. So. In der nächsten Ausgabe überleg ich grad, was könnt ma da machen. Is grad amal Mittag. Was machen ma in der nächsten Ausgabe? Ich weiß es. Haha! In der nächsten Ausgabe nehmen ma da das Wichtigste mit. Wir gehen da vorbei, nehmen das Wichtigste mit. Spazieren da überall vorbei, nehmen das Wichtigste mit, gehen zurück aber, zurück auf in Richtung Gefängnis und schauen einmal mit der Hauptgeschichte weiter. So werden wir's machen. Wohl. Wart, ich hab eine Idee. Speichern, Camp Timber, schreiben. Ah! Oh, jetzt da. Der Bär war net so einfach. Schönes Tier. Boah, 37 Kilo. Wir nehmen 4 Kilo mit. Ach so. Ich würd sagen, wir belassen es da für heute. Das nächste Mal werden wir das Fleisch verarbeiten. Übernachten da wieder einen Tag, werden alles verkochen und verbraten, was wir brauchen. Dann werden wir an unsere zwei anderen Orte zurückgehen, werden da alles mitnehmen und uns im Gefängnis dann wieder aufmagazinieren, alles, was wir brauchen. Genau. So werden wir's machen. Beste Idee auf Welt. Ah, das haben wir schon durchgesucht, gell? Ja. Das Einzige, was mich grad a bissel erzürnt, wir müssen schauen, ob wir Stoff haben. Wir müssen wieder Krachmacher erstellen. Wart mal. Stoff fehlt uns. Da is sicher keiner herinnen. Wart mal, ich zerleg das einmal. Ich zerleg dich und ich zerleg eich. Das, das. Vielleicht is ein Stoff da dabei. Den guten Mann da ein bissel Feuerchen machen. That should help warm things up. Okay. So. Ah, herrlich. Darfst du ein bissel aufwärmen, mein Freund. So, jetzt schauen wir mal da einer. So. Stoff. Sehr gut. Optionen. Zerlegen. Stoff. Zerlegen. Dann haben wir Aktionen, Zerlegen, Ausbeute, Stoff. Aktionen, Zerlegen. Stoff. Super. Haut hin. Voll geil. Ah, wart mal kurz. So. Das sollt man jetzt aber vier haben. Ah, net warten, du. Mei. Egal. Essen. 1035 Kalorien. Das hältst du im Kopf net aus. Da, trink das. Okay. Es ist so atmosphärisch gut. Sprachmarker herstellen. Boah. Wart einmal, haben wir kein Holz mehr da irgendwo mal dumm liegen? Doch, supi. Alles da, was der Mensch braucht. Maurerzuflucht. Also wie gesagt, Vorratsbunker, da kommen wir sicher nochmal her, da werden wir auch nochmal hergehen, wir werden dort den Rest holen. Das nemmen ma morgen mit, was ma da haben. Dann nemmen ma noch mit, was ma dort dabei haben. Dann gehn ma da um, nemmen das Versteck mit. Oder aa noch net. Werden aufigehn Richtung Gefängnis. Werden da die Hauptquest weitermachen. Und dann werden ma schauen, wo uns die Reise hinführt. Passt. So werden ma's machen. Is schon so spät, kann ma schon hinlegen? Den guten Mann? Aber jetzt kann ma hinlegen. Okay, passt. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Wir werden uns dort hinlegen. Boah. Machen wir 10 Stunden. Bua, du bist ein Trottel. Bua, du bist ein Trottel. Ein ungleich dämlicher Trottel. Damn, I'm freezing. Ja, ja, hab ich schon gesehen. It worked. Ja, ja. Toll. Jetzt kann ich wieder warten, bis er sich wieder da gefangt hat. Ich bin so ein Trottel. Essen. Was? Ich bin ja geil aa, jetzt hätt ich ihn fast umgebracht aa noch. Ich bin so ein Trottel in vielerlei Hinsichten. Warte mal kurz. Unterkühlung. Bleib 6 Stunden über dem Gefrierpunkt. 6 Stunden. Oh, nix mehr. Kann ma das net da dazu reintun? Nö. Ah ja, irgendwie werden ma ihn schon wieder hochkriegen. Warte mal. Der war spitze, Alter. Ah, iss einmal was, vielleicht geht's dann besser. Werden ma schon aufdarappeln. Energy Drink. Bleib 5 Stunden über dem Gefrierpunkt. Toll. Iss is noch was. Trink amal was. Na ja, ich werd in der Zwischenzeit schauen, dass ich unsern Guten wieder noch auf Vordermann bring. Ja, mehr kann ich jetzt aa net machen. Was is das? Getrockneter Birkenschößling, keine Ahnung. Und der Rest ergibt sich, wie immer halt. Dann hammer die drei aa da umme. 5 Stunden. Das überleb ich nie. Obwohl. Also na, wenn ich jetzt speicher, fang ich eigentlich wieder von vorn an mit dem Schas. Ruhig Blut, Junge. Passt. Ich schau, dass ich ihn wieder auf Vordermann bring und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Baba dabei.